Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Ja, wir sehen, wir haben das kleines Problem, und zwar, wir haben fast kein Feuerholz mehr. Und, was noch viel schlimmer ist fast, wir haben kein Werkzeug mehr. Das ist sehr, sehr traurig. Oder so. Aber da mit dem Feuerholz, das müsste sich jetzt langsam lecken, weil wir haben ja da ganze Haufen Woodcutter, wo dafür sorgen, dass wir genug Feuerholz irgendwann wieder mal haben. Und da mit den Tools, ja, das ist halt so eine Sache, gell, weil mir fällt jetzt gerade ein, wir müssen, es ruckelt ja mal wieder. Ja, wir kennen es ja. Was ich suche eigentlich, ich finde mich in meiner eigenen Stadt nicht mehr zurecht. Da, das habe ich gesucht, genau. Uiui. So, wir wollen hier Iron Tools haben. Von dem sollte es genug um haben von Iron. Iron. Da, Iron Tools. Ja, geh weg. Und Iron Tools. Wir haben zwar Kohle, aber anscheinend nicht genug. Und ah, die Woodcutter, die sind erst noch im Aufbau. What? Nein, eben doch da. Ah, da habe ich noch ein paar mehr dazu gebaut. Für den Fall, dass es braucht, und ich glaube schon, dass wir die brauchen. Wieso haben wir auf einmal so einen riesen Einbruch? Wieso haben wir auf einmal fast kein Feuerholz mehr? Also kein Holz mehr, meine ich. Das ist da, wo mich am meisten verwundert. Muss ich jetzt da noch einen weiteren Förster irgendwo hinbauen? Oder wie ist das? Ich glaube es eben schon. Bin ich zwar nicht gerade so ein Fan davon, aber es scheint doch so zu sein. Nicht lustig. Nicht so lustig, nein. Jetzt müssen wir da sowieso schauen, wie wollen wir den überhaupt bezahlen da. Weil wir haben mal wieder von allem ein bisschen zu wenig. Da muss ich zuerst mal schauen, Purchase. Was kaufen wir alles? Wir kaufen noch Früchte, also das muss ich jetzt alles mal löschen da. Und wirklich nochmal Tools einkaufen. Und ich hoffe, der bringt uns Tools. Weil sonst haben wir ein Problem. Ja, der hat nur Hühner. Hühner bringen uns gar nichts. Mühsame Geschichte das. Obwohl, die Nahrungsmittelproduktion sollte ja jetzt eigentlich wieder anlaufen. Ich glaube, jetzt ist das die erste Saison mit den neuen Felder. Bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaube es fast. So, jedenfalls, es steigt da schon wieder ein bisschen. Und das ist ja schon mal sehr, sehr gut. Und Holz habe ich so viel gebaut, dass wir nur noch so wenig Holz hatten, weil wir haben ja über 1000 Holz gehabt. Und es steigt ja da auch wieder. Jetzt ist die Frage, wieso ist das so gewesen? Ich habe effektiv keine Ahnung. Da ist mir irgendwann mal etwas entgangen. So, aber jetzt können wir bei der Woodcutter schon mal 6 mehr einstellen. Das heisst, die Produktion sollte jetzt auch wieder langsam anlaufen. Ich muss da immer ein bisschen auf die Logs schauen. Ja. Die Werkzeugherstellung, die läuft auch wieder langsam, aber sicher an. Jetzt muss ich aber wirklich mal schauen, ob ich da irgendwo nicht noch einen weiteren Förster irgendwo hinpflanze, weil das ist zu wenig. Das ist wirklich einfach nur zu wenig. Also der geht bis da. Vielleicht da oben noch einer. So da in dieser Region. Ein Förster. Ah, das muss einfach sein, weil es passt mir jetzt momentan gar nicht, dass wir so wenig Holz zur Verfügung haben. Das ist gar nicht gut. Das ist gar nicht gut. So, okay, also das sollte gebaut werden. Da haben wir schon. Ah, Fisherman haben wir ein paar zu wenig. Wieso auch immer. Von denen haben wir auch zu wenig. Muss ich da mit die Zahlen mal wieder ein bisschen durchgehen. Das ist jetzt die erste Aufnahme seit einer Zeitchen. Mal wieder. Also die letzte Aufnahme habe ich irgendwann mal Anfang Januar gemacht und jetzt haben wir doch schon wieder Ende Januar. Und da muss man zuerst wieder ein bisschen Spiel reinfinden, das ist ja immer so. Ja, also die Logs laufen wieder. Und das Feuerholz auch. Also das läuft. Das ist okay. Natürlich jetzt Tools, ja, da werden wir jetzt noch ein Zeitchen ein Problem haben. Ausser wir können jetzt wieder zukaufen. Ich habe keine Ahnung, mit was dass wir die kaufen wollen, aber irgendwie wird das schon gehen. Was ich gerade noch gesehen habe, ist Folgendes. Und zwar, wir haben 500 Eisen und da wird schon Kohle abgebaut. Okay. Ja, weil aus irgendeinem Grund verschwindet Kohle irgendwo hin. Ich habe keine Ahnung, wohin das sie verschwindet, weil wir tun keine Steel Tools herstellen, sondern nur Iron Tools. Also nur Eisenwerkzeug und kein Stahlwerkzeug. Aber ist okay. Ich nehme es hin. Ich kann es verkraften. Oder so. Wenigstens friert es jetzt nicht mehr. Also nicht mehr ganz alle jedenfalls. Die friert halt immer noch ein bisschen, die armen Cheibe da. Aber das wird sich dann auch wieder legen, weil es kommt wieder Ware rein. Durch unser übertriebenes Bauen da. Also jetzt haben wir da einen ganzen Haufen. Und wo noch? Da. Also da muss langen. Also wenn das nicht langt, dann weiß ich auch nicht. Ja, natürlich, wir haben da natürlich noch sehr, sehr viel gebaut. Das ist natürlich schon so. Jetzt möchte ich gerade mal etwas schauen. Wir haben ja in erster Linie das Ganze gebaut, dass der Arbeitsweg wieder ein bisschen geringer wird. Und da hat, so wie es mir scheint, ziemlich gut funktioniert. Die Arbeitswege sind um einiges kürzer geworden. Die kommen jetzt nicht mehr irgendwie von da hinten, sondern sind wirklich da aus der Nähe. Das ist schon mal sehr gut. Und ich würde sagen, machen wir doch. Nein, wir haben genug Förster. Wir haben genug Förster. Der, den ich jetzt da oben am Bauen bin, der ist eigentlich völlig unnötig. Wo habe ich den jetzt gebaut? Wo? Da. Ja, die sollten noch bauen. Stein haben wir ja auch noch. Das ist okay. Aber was mich ein bisschen komisch dunkt, ist, wo geht unsere Kohle hin? Ich habe wirklich keine Ahnung, weil, wenn wir jetzt sagst, ins Inventar gehen und schauen, dürften wir jetzt eigentlich da nur noch Steel Tools haben. Nein, eben nicht Steel Tools, sondern nur noch Iron Tools haben. Und ja, beides ist nicht der Fall, aber Steel Tools kommen jedenfalls keine dazu. Das heisst, von unseren Schmieden wird Kohle nicht gebraucht. Also von wem denn sonst? Das ist da die Frage. Und ich habe keine Ahnung. Ja. Wir müssen etwas gegen die Hungersnot machen langsam. Also die Hungersnot, die noch nicht eingetroffen ist, aber sehr wahrscheinlich bald wird eintreffen, wenn das da so weitergeht. Dann würde ich sagen, machen wir da noch eine Brücke drüber rein. Ja, das funktioniert zum Glück. Und die braucht absolute Priorität. Weil, aus dem einfachen Grund, dass ich wenigstens da noch ein, zwei Fischer kann auch nicht tun. Da entlang noch. Und jetzt muss ich mal schnell schauen. Vielleicht da noch. Da auf dieser Seite. Weil die, nein, die sind noch nicht verbunden. Aber da wäre jetzt noch. Ups. Ups, ups, ups. Jetzt habe ich da. Das wollte ich machen, genau. Dass das Zeug wenigstens gebaut wird. Also genug Arbeitskräfte hätte wir, das ist nicht das Problem. Also das heißt, das müsste funktionieren. Und ich muss jetzt irgendwie schauen, dass das da so ein Rundgang wird oder so, dass die Leute dann auch irgendwie da runter, da durch können laufen und so. Weil ich will nicht, dass die von da oben runterkommen, um da etwas zu bauen. Sondern die sollen von da her kommen, weil da sind Häuser in der Nähe. Genauso wie auch da hinten Häuser am Bauen sind. Dings. Ah, da wird natürlich noch eine Fischerei gemacht. Ich hoffe, die bringt dann auch recht etwas ein. Ich sehe, ja gut, 27 Fische ist natürlich nicht gerade so das Wahre. So, okay, also die Brücke ist schon bald fertig. Da kommt der nächste Trader. Oh. Da wird eine heftige Sache. Ganz ehrlich. Ich sehe es nicht so, dass wir das irgendwie können reissen da. Das wird ganz, ganz eine knappe Angelegenheit mit dem Essen. Und mir fällt gerade etwas auf, wir haben gar keinen Sound. Dunkt mich das nur oder ist das wirklich so? Nein, wir haben keinen Sound. Nein. Nope. Da muss ich gerade schnell in die Spieleinstellungen schauen, wieso das so ist. Audio. Musik ist auf 0. Und im Allgemeinen ist alles ziemlich weit unten. Wieso das? Ich sage, gehen wir da ein bisschen hoch, gehen wir da ein bisschen hoch, gehen wir da ein bisschen hoch, gehen wir nachher da hoch. So. Immer noch kein Sound. Nein, kein Sound. Wieso haben wir keinen Sound? Okay, dann wird das jetzt die soundlose Folge. Das tut mir ja sehr leid. Ich muss unbedingt nachschauen, wieso das so ist. Ob ihr den Sound hört und ich einfach nicht. Das ist sehr, sehr, sehr komisch. Ganz ehrlich, das passt mir gar nicht. Ja, wie auch immer, ich werde halt so weitermachen jetzt. Auf jeden Fall kommt da noch ein Fischereibetrieb rein. Und wenn der dann da irgendwie Platz hat. Ist gut. Weil wir brauchen irgendwie mehr zu essen. Wir brauchen irgendwie sehr viel mehr zu essen. Und ganz ehrlich, ich habe keine Ahnung, wie das soll funktionieren. Naja, bauen wir halt noch ein bisschen Brücken. Damit wir vielleicht da auch noch können. Dings auch nicht tun, wir wissen schon. Dings von uns. Fischereibetrieb und so. Weil Käg, also wir haben wirklich nur Käg. Das sind alles Käg da, Käg, Käg, überall Käg. Ich kann schon noch mehr Käg bauen, aber nur von Fleisch könnte ich sich ja nicht ernähren. Eigentlich. Wir können es. Also da haben wir schon noch genug Platz für Käg, das ist ja nicht das Problem. Also, so ist es ja nicht. Und einfach schauen, also da kann man nichts mehr hinbauen, was Käg betrifft. Da können wir auch. Da könnten wir, schau jetzt da. Da können wir da eine Brücke überziehen. So schön so gerade rüber. Bam. Genau. Und da kann man auch da noch Käg hinstellen. Die tue ich jetzt gerade mal irgendwie. Jetzt muss ich mal schnell schauen, funktioniert das so, wie ich das vorhabe. Nein, das ist jetzt eben falsch gewesen. Ich möchte gerne 20×20 haben. Jetzt regt mich jetzt aber gleich auf wegen dem Sound. Also, oh, ups. Das ist falsch gewesen. Also eingeschaltet wäre es jetzt. Ja, da sehen wir gerade meine Einstellungen. Wunderschöne Sache das, nicht? Refresh, 59 Hertz, was ist denn das? Ja, also Sound müssten wir haben. Keine Ahnung, wieso wir keinen haben. Oder wieso sich keinen hören. Ich weiß nicht, ob es vielleicht ein Fertig-Video-Sound hat. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Es tut mir wirklich sehr leid. Also an meinem Headset liegt es nicht, weil ich habe jetzt gerade vorher noch Sims aufgenommen und dort hat alles wunderbar funktioniert. Dort habe ich Sound gehabt. Wieso dass es jetzt nicht funktioniert, ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Ja nun, ist ja gleich. Es ist so, wie es ist. Aber es regt mich auf, ganz ehrlich. Das hätte ich vielleicht vorher schon schnell sollen abchecken, ob alles funktioniert und so. Fast nicht mehr können reden und so. So, also nochmal. Hätte ich gerne 20 mal 20. So. Gut, dann, wie sieht es da aus? Also die Brücken müssen gebaut werden, damit die da überhaupt rüberkommen. Das heisst, wir haben hier unten schon noch ein paar Arbeiter, die da rüberkommen, aber ja, ist halt nicht so ideal. Sagen wir es mal so. Vor allem der Berg da regt mich auf, kann recht gut durchweichen. Wie viele Steine haben wir da so? Bam! Tunnel. Was braucht der? Der braucht 200 Steine, das geht doch easy. So, also der fällt da schon mal an, das ist sehr gut, dass du das machst schon mal. Die sind da wahrscheinlich schon das Material am Hintragen, ja, das sind sie machen. Also Logs haben wir wieder genug. Wie sieht es aus mit dem Woodcutter, Fisherman? Können wir nochmal 4 einstellen. Woodcutter haben wir 27, 27, das sind wir jetzt am Limit. Also, Moment mal. Das sieht ziemlich krass nach Kahlschlag aus da. Wie ich das gesehen? Ich weiß es nicht. Aber zur Not könnte man da oben. Oh, fast kein Förster mehr. So. Haben wir wieder genug Förster. Das heisst, das läuft dann auch wieder. Wie sieht es da aus? Da läuft eigentlich alles. Da funktioniert es im Grunde genommen. Jetzt würde ich gleich gerne schnell wissen. Wie sieht es aus mit den Nahrungsmitteln? Es sieht ziemlich scheiter aus mit den Nahrungsmitteln, aber also wir haben noch genug Eier. Wir haben, was haben wir noch? Beef. Wie sieht es aus mit dem Beef? Da haben wir eigentlich auch noch genug. Dann, wie sieht es aus? Da haben wir eigentlich auch noch genug. Und wie sieht es mit dem Wild aus? Da haben wir eigentlich auch genug. Also am Fleisch liegt es nicht. Oder sollte es nicht liegen. Es liegt in dem Fall am Gemüse. Aber wir haben jetzt da schon mal noch mal ein paar Käke gemacht und dann machen wir da halt noch ein paar Dings rein. Ihr wisst schon, Felder und so. Habe ich da nicht einmal einen schönen Felder rein machen? Ich kann da einen Felder rein machen, das fällt mir jetzt nicht ein. Jetzt haben wir halt da keine Felder. Ja, nun, so ist es. Was wir noch könnte machen, da liegt einfach Essen rum, du, gell, kein Problem. Da könnte ich noch machen. Da. Das stört mich ein bisschen, das verwirrt irgendwie. Was mich noch viel mehr verwirrt, ist, dass wir keinen Sound haben. So, also wir haben anscheinend eingekauft, und zwar Steel und Iron Tools. Weil der hat keine mehr. Gehen wir doch da mal ins Inventar. Also wir haben 100 Iron Tools und wir haben 150 Steel Tools eingekauft. Das ist tiptop, wunderbar. Och je. Wir haben Nomaden. 61 Nomaden. Ja, es tut mir leid, ich kann die nicht annehmen. Wir haben zu wenig Essen, jetzt schon. Wenn ich jetzt die würde annehmen, das wäre eine Katastrophe. Also wir sind jetzt schon näher an einer Katastrophe. Und es würde noch sehr viel katastrophaler werden. Das ist ja so. Dann, wie sieht es aus mit den Brücken? Die ist gemacht und die zwei noch nicht. Aber die sind im Bau. Wieder ein bisschen runtergehen, müssen wir ein bisschen Zahlen im Auge behalten.